Zusammenpacken, ab bis Top 10 Studio. Dö, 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 dö. Dö, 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 dö. Dö, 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 dö. Können wir da bitte Präsidentenmusik haben? Kann einer da bitte schnell? Hä? 3, 2, 1. Bleib doch mal ruhig. Der Erich muss morgen wieder. Oh Scheiße. Okay, ich bin tot. Ich bin tot. Warte mal. Ah nein, ich kann mir noch. Hallo, komm jetzt. Los! Da gibt's auch Waffen noch. Ah, ich hab's geschafft. Nein! Nein! Ich bleib wieder hängen. Gott verdammt, ich häng wieder. Jetzt. Ich seh ihn, ich seh ihn, ich seh ihn, ich seh ihn. Ja, gib ihm, gib ihm. Er lebt noch. Jawohl, schöner. Ist er da drinnen? Links von dir. Oh. Warte, dass ich komme. Scheiße, er kann schiessen, er kann schiessen, es ist leer gewesen. Oh, dort, links, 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 links von dir, links von dir, links, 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 dort, beim Häusli. Jawohl. Oh, was? Nicht Top 10? Nicht Top 10, Jungs, was ist das? Was ist das? Ist das? Ah.